Dieses zu veräußernde gut gepflegte 7-Zimmer-Einfamilienhaus steht in Teddinghausen. 1979 wurde dieses Gebäude erbaut und 2013 saniert. Beheizt wird es über eine Gaszentralheizung. Das Objekt verfügt über eine Einliegerwohnung und einen Garagenparkplatz. Es hat 7 Schlafzimmer und 3 Badezimmer. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 1500 Quadratmetern bietet das Haus eine Wohnfläche von ca. 208 Quadratmetern. Das Gebäude steht für 229.000 € zum Verkauf. Für weitere Informationen stehen wir Ihnen unter eingeblendetem Kontakt gern zur Verfügung.